Ja, ich habe meine gerade abgemacht. Nerven die dich auch so? Die gehen mir so auf den Sack, die schneiden vor allen Dingen immer ins Fleisch rein manchmal, wenn du so hässlich kniest. Alter, mein Helm ist so stabil, der reißt alles ab. Ja, du bist halt ein Dickschädel, ne? Abstand. Schön Abstand. Ist anders? Hast du Deckel? Ist schon an. Und jetzt genau? Ich hoffe. Habe ich heute erst Mal dabei. Kann nur ein guter Leute vorne, ne? Ja, so in etwa. Vielleicht nicht gelangt. Der liegt da rechts. Ja, Wie weit Funk benutzen? 3 Meter. Alle Sichtbarkeit bestätigen. Buka, hört kommen. Wir sind wieder da. Kommen? Ja, wir können aufrufen. Wir haben gerade ein Spiel gegen 3 Scharfschützen. Kommen. Machen wir hier. Feuer befehlt, sobald ich im Rauslaufe bin. Ja? Okay. Dann geh. Wohin? Safe Zone. Das ist ja sowieso noch Ausrüstung wieder.
Buka ist it. That's it, ne? That's it? Okay. Ich hab doch gefragt. Wir gehen eine Minute weg. Ich habe 2 rausgeholt. Ja, sehr am Hand gewesen, ne? Hm? Oh, das ist sehr mies, ne? Ja. Ja, das ist so viel besser. Kann weitergehen. Irgendwo hinter Baum.